In diesem Video möchten wir unseren 18 Kilowatt wasserführenden Einbauofen vorstellen. Das Befüllsystem ist einzigartig und es zeigt, wie einfach das Gerät eigentlich ist. Das Gerät ist in höchster Qualität verarbeitet. Man sieht es zum Beispiel hier an der Tür mit den wartungsfreien Dichtungen oder ein Gusselement, das wirklich sehr schwer ist und sehr, sehr lange hält. Die Aschenlade ist sehr groß mit extra Rost. Wenn ein Pellet nicht vollständig verbrannt ist, brennt es noch nach. Das System ist patentiert. Die jährliche Reinigung oder zweimal im Jahr sollte man die Wände rechts und links lösen, so wie hier gezeigt, und direkt beim Wärmetauscher die Reinigung durchführen, dann ist das Gerät immer sauber und läuft immer einwandfrei. Sehr einfach, auch immer ohne Werkzeug möglich. Die Steuerzentrale mit Display, den gesamten Sicherheiten, einfach von vorne zugänglich und den Hebel, um das Gerät vorne rauszuziehen. Hier sieht man den Knopf, der den Alarm auslöst, wenn die Tür während dem Betrieb geöffnet wird. Also kann auch hier in diesem Fall nichts passieren. Rausgezogen wird das Gerät so, es wird der Hebel geöffnet, er ist auch ein gewisser Kinderschutz sozusagen, dass nichts passiert, und jetzt kann es gelöst werden. Alle Sicherheiten greifen ein. Der Ofen würde natürlich vollständig auf Alarm gehen, wenn ich das im Betrieb mache, und hier sieht man das System. Somit ist auch die Installation dann sehr einfach. Manometer ist vorhanden, Stromanschluss, der Kamin eben 80 mm, einen externen Raumthermostat kann ich anschließen und das System auch wieder genial. Hier sehen wir die Wasseranschlüsse, oben der Vorlauf mit Entlüfter, unten der Rücklauf mit Ausgleichsgefäß, 8 bis 10 Liter, 8 oder 10 Liter, die Grundfosspumpe, die am Rücklauf eingebaut ist, und ein optionaler Befüllstutzen sozusagen. Kann ich Fixwasseranschluss anschließen. Schläuche, die Inox-Schläuche sind alle schon im Lieferumfang enthalten.